Servus. Servus. Heute geht es natürlich wieder weiter am Passat vom Georg. Im letzten Video vom Passat haben wir ja die Ansaugbrücke gemacht. Heute wollen wir das Radlager austauschen, ne, mit Narbe. Das ist ein Komplettteil. Das kennt ihr schon aus einem anderen Video. Ist ähnlich wie beim A6. Schauen wir mal, wie es beim Passat funktioniert. Ich würde sagen, wir fangen an und schauen uns an, wie wir den heute rauskriegen. Jetzt werden wir uns natürlich erstmal die Felge runternehmen. Dazu fahren wir das Auto hoch und dann machen wir da weiter. Zunächst lesen wir uns jetzt hier die 5 Schrauben von der Narbe und dann können wir uns erstmal den Reifen runternehmen. So, nachdem der Reifen unten ist, müssen wir uns natürlich hier erstmal die Radnabenmutter lösen. Da haben wir jetzt hier eine 27er Stecknuss, die passt da drauf. Dann werden wir uns hier oben am Bremssattel mit dem Schraubenzieher die Bremsscheibe blockieren, weil sonst würde das durchdrehen. Und dann können wir uns jetzt hier mit der Verlängerung erstmal hier die Schraube runternehmen. So, wie man sieht, kommt schon. Die kriegt ziemlich viel Drehmoment, das zeigen wir euch später sowieso. Das ist auch nicht mehr original, das wurde schon mal getauscht, weil der Bolzen hier, der ist nicht original. Die Originalen haben eigentlich eine Vielzahn. Und das ist ja jetzt hier eine Sechskant, das sieht man ja, die ist nicht original. Und die werden wir auf jeden Fall sozusagen sowieso ersetzen durch eine neue. Die nehmen wir uns jetzt erstmal raus. So, hier haben wir jetzt mal die Ersatzteile. Also wie gesagt, das ist jetzt hier das Radlager, inklusive der Radnabe. Man kriegt es einzeln, ist halt ein bisschen blöd, weil man das dann zusammenpressen muss. Deshalb kaufen wir die eigentlich immer komplett, dann haben wir leichter. Die 4, die kommen auch neu, das sind die hier. Ne? Die kommen hier ringsrum 4 Stück. Und hier ist die neue Antriebswellenmutter. Die kommt auch mit neu, die muss auch neu gemacht werden. Und dann bauen wir das so ein. Als nächstes nehmen wir uns hier den kompletten Bremssattel runter, also mit Belege, ein Stück, brauchen wir nicht extra zerlegen. Dazu haben wir hier eine 21er Stecknuss, die muss man hinten drauf, ne? Der hat 2 Bolzen drin, die nehmen wir uns ab und dann können wir uns hier den kompletten Bremssattel einmal runternehmen. Ja, wie man sieht, die ist gut fest, aber kommt schon. Da sieht man die Markierung, die wurde mal original markiert, aber ein bisschen Gewalt, dann geht's schon. Nur nachdem die 2 Bolzen hier gelöst sind, sieht man, die sind ein bisschen eingekalkt. Das kommt halt mit der Zeit, weil es Aluminium ist. Da kann man sich jetzt hier den Sattel einfach runternehmen. Komplett, so wie er ist. Den legen wir uns oben hin, dass er nicht runterfällt. Und dann können wir uns vorne erstmal die Bremse abbauen. So, um die Bremsscheibe zu lösen, haben wir jetzt hier eine Kreuzschlitz. Manche haben da auch, keine Ahnung, Vielzahn. Da gibt es verschiedene. Auf jeden Fall müssen wir uns die erstmal lösen, falls sie noch vorhanden ist. Manche sind auch schon abgerissen. Und die hauen wir uns ein bisschen an. Und dann können wir sie jetzt rausdrehen, damit wir da die Bremsscheibe rauskriegen. Das ist einfach nur eine Montierschraube, die hält jetzt nicht wirklich viel aus, die dient einfach nur zum Ausbau. So, wenn die draußen ist, dann nimmt man sich hier die Scheibe einfach runter. Und jetzt haben wir da auch schon einen freien Blick auf die Radnabe. Wie man sieht, die ist schon ein bisschen angerostet, aber das ist nicht schlimm, die kommt jetzt sowieso gleich neu. Jetzt kann man ja ein bisschen reinschauen, hier sieht man jetzt auch schon die Schrauben sozusagen, die 4 Stück, ne? Die 2 oberen. Und hier sind die 2 unteren. Die werden wir uns jetzt hier ein bisschen mit dem Rusty Solver einsprühen, damit die schon mal ein bisschen vorbehandelt sind. Das lassen wir ein bisschen einwirken. Ne? Und dann können wir uns von innen die 4 Bolzen runterschrauben. Und dann versuchen wir uns hier das Radlager rauszuschlagen. Da haben wir extra ein Werkzeug, das zeigen wir euch gleich. Jetzt lassen wir das aber erstmal kurz einwirken. So, und um die Schrauben zu lösen, haben wir jetzt hier eine M12 Vielzahn. Die tun wir uns ein bisschen immer einklopfen, ne, damit die richtig drauf sitzt. Und dann können wir sozusagen ja, die Schrauben lösen. So, nehmen wir uns hier die Verlängerung her und versuchen uns die Schrauben zu lösen. Und man sieht, es geht relativ gut mit der Verlängerung. Und dann können wir uns hier mit dem kleinen Schraubenzieher bzw. Ratschenschlüssel die Schrauben dann lösen. Wenn die angelöst sind, dann geht das relativ easy von der Hand. Und das machen wir jetzt mit allen 4. Und wenn die ab sind, dann zeigen wir euch, wie wir vorne das Radlager raushauen. So, die 4 Schrauben haben wir gelöst, das sieht man jetzt hier, ne? Die sind schon draußen. Jetzt haben wir hier unser Werkzeug, unser Ausschlagwerkzeug. Das werden wir uns erstmal jetzt hier auf die Radnabe aufschrauben. Manche kennen es wahrscheinlich schon aus dem 6 Video. Und dann können wir hier mit unserem Werkzeug drauf, das ist extra dafür gemacht. Ne? Dann haben wir dieses Ausschlagwerkzeug, das wird vorne aufgeschraubt. Und dann können wir versuchen, das mit mehreren Schlägen am besten in einem Stück rauszuholen. Manchmal fällt es aber auseinander. So, da haben wir unser Ausschlagwerkzeug einfach hier drauf. Das sieht man, das drehen wir uns da ein, damit er halt genug Kraft hat. Dann drehen wir uns hier die Kontermutter ein bisschen fest und dann werden wir mal schauen, ob wir den da rausbringen mit ein paar Schlägen.
So, jetzt sieht man das, leider ist jetzt das Teil wieder zweigeteilt. Manchmal geht es komplett raus, es kommt halt darauf an, wie fest gegammelt es ist. Aber es ist eigentlich relativ schön rausgegangen soweit. Die Kugeln sind alle noch drin. Beim Audi sind sie alle rausgesprungen. Und jetzt haben wir im nächsten Schritt natürlich, wie gesagt, noch das Teil hier. Das werden wir uns jetzt auch noch festmachen. Dann können wir da nochmal rausschlagen. Das kriegen wir auch noch raus. Jetzt haben wir das gleiche Spiel wie bei der Radnabe. Jetzt haben wir hier noch das Radlager. Das haben wir jetzt von außen befestigt mit den Schrauben, die wir von innen losgelöst haben. Da haben wir uns jetzt hier unser Ausschlagwerkzeug auch nochmal drauf gesteckt. Und jetzt werden wir versuchen, hier das Zeug auszuschlagen. Und ja, ich würde sagen, wir fangen damit mal an. So, leider hat es nicht funktioniert. Jetzt müssen wir ein bisschen das Gehäuse heiß machen, in der Hoffnung, dass es dann besser rausgeht. Einfach ein bisschen glühen lassen das Ganze, und wenn es heiß genug ist, dann probieren wir es nochmal. Das ist so festgebacken. Meistens hat man Glück, wenn es heiß wird, dass es dann besser wird. Schauen wir mal. So, geschafft. Endlich ist er raus. Kann ich euch das nochmal vom Nahen zeigen. Da sieht man das eigentlich relativ gut. Also da ist der ganze Sift drin. Das ist das Problem bei Aluminium. Das oxidiert hier alles, der ganze Zeug. Das ABS-Sensor schaut aber noch gut aus. Das müssen wir auf jeden Fall sauber machen. Hier ist jetzt das alte Lager. Das innere Lager war kaputt. Genau, das innere war kaputt. Das sieht man da auch. Da fehlt auch das ganze Fett. Und genau, das werden wir uns jetzt natürlich hier wieder schön sauber machen, damit es schön aufliegen kann, das neue Lager. Weil so kriegt man es sowieso nicht rein. Und jetzt machen wir das schön sauber und dann kommt da das Neue drauf. Bevor wir jetzt da anfangen, das alles sauber zu machen, wie gesagt, hier sieht man das nochmal schön, wie schmutzig das alles ist, werden wir uns jetzt hier ein bisschen Silikonspray hernehmen und werden das hier oben drauf spritzen auf den ABS-Sensor, weil den möchten wir uns vorab abbauen, weil die sind leider sehr empfindlich, und den schrauben wir uns raus. Der ist da hinten gesteckt, das sieht man da oben, da ist eine 6er Imbus drauf, die lösen wir uns, den steckern wir mal auch runter, und dann können wir uns den nach oben rausziehen. Wie gesagt, der ist da einfach nur eingefädelt. Wichtig ist halt, dass er nicht kaputt geht. So, wie man sieht, hier kommt der ganze Kalk runter, ne? Da liegt alles schon, ist alles vergammelt, und das muss alles sauber gemacht werden. Deshalb haben wir uns auch den ABS-Sensor rausgenommen. Da werden wir jetzt gleich noch mit dem Schleifpapier bzw. mit dem Akkuschrauber hier noch das Zeug rausschleifen, und wenn das sauber ist, zeigen wir euch das Ergebnis. Wie man sieht, das Gehäuse haben wir uns jetzt weitgehend sauber gemacht, so sauber wie man das halt noch bekommt. Jetzt nehmen wir uns hier den ABS-Sensor wieder her, der wird da wieder durchs Loch durchgeschoben, dass er vorne wieder rauskommt. Das sieht man jetzt hier. Hier können wir uns wieder festschrauben, und dann können wir uns hier das Radlager einbauen. Da können wir uns jetzt hier das neue Radlager hernehmen. Wir haben uns innen ein bisschen Fett drauf gemacht, dass das Bett da drauf rutschen kann. Jetzt schauen wir mal, hier kurz ansetzen und gucken, ob das schön da reingeht. Aber normalerweise geht es schon gut drauf. Gleich mal gucken, genau wegen den Schrauben, dass man auch die richtige Höhe hat. Und dann sozusagen drückt man sich das Radlager da auf, und dann kann man sich von hinten die Schrauben, die neuen, wieder aufschrauben. Wie man sieht, das sitzt jetzt einigermaßen gut schon im Gehäuse drin. Durch die 4 Schrauben, die haben wir ja neu dabei. Die haben wir hier. Die 4 Schrauben werden jetzt von hinten festgemacht. Und die kriegen insgesamt 70 Newtonmeter. Und nach den 70 Newtonmeter kriegen die nochmal 90 Grad. Dann ist sozusagen das Gehäuse richtig am Achsschenkel befestigt. Und dann können wir uns die Zentralmutter noch aufschrauben. Jetzt kann man nochmal von innen schauen. Also wie gesagt, die 4 Schrauben, die haben wir uns jetzt da angesetzt. Der Georg bereitet gerade den Drehmomentschlüssel vor. Die werden wir uns jetzt hier mit 70 Newtonmeter anziehen und dann nochmal 90 Grad. Wichtig ist, dass ihr beim Anziehen darauf achtet, dass ihr die über Kreuz festzieht, damit das Radlager hier, wie man sieht, bündig mit dem Achsschenkel abschließen kann. Weil wenn ihr die jetzt zum Beispiel im Kreis festziehen würdet, könnte es passieren, dass sich das Radlager verkantet und ihr dann auf die ganze Zeit halt einen unrunden Radlauf habt und ihr nicht wisst, wo das herkommt. Also immer erst oben links, unten rechts, unten links, oben rechts. Und dann habt ihr immer über Kreuz festgezogen, eigentlich wie beim Reifen auch. Dann seid ihr auf der sicheren Seite. Jetzt werden wir uns hier die Antriebswelle durchstecken. Die kommt jetzt da vorne raus, das sieht man gleich. Kommt sie auch schon. Und da werden wir uns jetzt natürlich dann die neue Radnabenmutter aufstecken. Die Radnabenmutter, die wird mit 200 Newtonmeter festgezogen und kriegt dann nochmal 180 Grad. Dann nehmen wir eine neue, ne? Da ist auch so ein Loctite mit drauf. Das ist wichtig, immer neu nehmen, weil die dehnt sich, und die werden wir uns jetzt einschrauben. Bevor wir die Schraube hier festziehen, da werden wir uns jetzt erstmal die Bremsanlage wieder einbauen, weil die machen wir am Boden fest, damit wir da genug Kraft drauf kriegen.
Jetzt haben wir ein Keramikspray, das werden wir uns ein bisschen auftragen unter die Bremsscheibe, damit wir die natürlich wieder schön herunterkriegt am Ende. So, die Scheibe tun wir einfach wieder drauf, dann tun wir uns hier unsere Montierschrauben wieder befestigen und dann können wir uns sozusagen den Sattel wieder drauf machen. Wenn der fest ist, dann machen wir hinten weiter. Die 2 Bolzen hier von dem Sattelhalter, die kriegen 190 Newtonmeter und dann sind die auch wieder richtig fest. Immer darauf achten mit dem Bremsschlauch, dass er sich nicht verdreht, das ist auch ganz wichtig. Wie gesagt, einfach wieder draufstecken, hinten die 2 Schrauben rein und dann 190 Newton drauf, fertig. So, dann nehmen wir uns die 21er Stecknuss her. Wie gesagt, die vorbereiteten 190 Newtonmeter werden da angezogen, damit es richtig fest ist, der Bremssattel. Und dann werden wir uns vorne die Zentralschrauben noch festmachen. Das machen wir aber erst, wenn das Auto auf dem Boden steht, weil da ziemlich viel Gewalt drauf muss. Und es geht besser, wenn es auf dem Boden steht. Dann kann es nämlich nicht mehr weg. So, hier haben wir jetzt eine 24er Außenvielzahn. Das ist jetzt für die Radnabenmutter. Die kriegt, wie gesagt, 200 Newtonmeter. Das machen wir halt auf dem Boden, weil dann das Fahrzeug mit der Handbremse sehr stabil ist. Und dann kriegt es nochmal 180 Grad und dann ist die richtig fest. Die 180 Grad, die machen wir uns mit der Verlängerung, die machen wir nicht im Drehmomentschlüssel, weil sonst geht er kaputt. Und dann ist der Radlagereinbau auch schon fertig. Wir machen gleich noch eine Probefahrt, die seht ihr gleich, dann können wir uns anhören, ob das Geräusch weg ist. Und dann haben wir den Abschluss für heute. So, jetzt sind wir hier im Passat vom Georg. Wir machen jetzt hier die Probefahrt. So, wir fahren jetzt auf die Landstraße auf. Wie gesagt, wir werden jetzt mal eine erhöhte Geschwindigkeit nehmen, einfach mal um zu hören, ob das Geräusch jetzt weg ist. Das war von vorne rechts. So, jetzt sind wir bei 110 km/h. Aber Radlager hört man nicht mehr, alles in Ordnung. Also sprich, war die Reparatur erfolgreich, dann passt es soweit. So, wir haben jetzt den Radlagerabbau abgeschlossen, sprich, man hört auch nicht mehr, dass es laut ist. Ja, das Ersatzteil, das habe ich euch unten in der Videobeschreibung verlinkt. Wir fahren jetzt zurück in die Werkstatt, machen Feierabend. Wir bedanken uns fürs Zuschauen, wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, Servus. Servus.